Willkommen auf Sirmione. Wir nehmen euch heute mit auf eine Entdeckungstour auf einen der beliebtesten Spots hier am Gardasee. Wir laufen mal durch die kleinen Gassen zusammen mit euch und schauen, was es hier so zu sehen gibt. Sirmione ist natürlich auch mit dem Auto gut zu erreichen, aber wir sind von Desenzano aus mit dem Schiff gefahren, denn das ist für uns die schönste und entspannteste Art der Anreise. Mit dem Auto nach Sirmione inklusive Parkplatzsuche ist meistens eher mit Stress verbunden. Die Fahrt mit der Fähre dauert etwa 20 bis 30 Minuten und bringt euch direkt zum Anleger, der sich super nah an der Altstadt von Sirmione befindet. Die Altstadt von Sirmione ist geprägt von kleinen Gassen mit netten Geschäften, vielen Restaurants und noch viel mehr Eisdielen. Da die Wege sehr schmal sind und sich dort die meisten Touristen tummeln, wirst du die Altstadt nur am frühen Morgen oder am späten Abend genießen können. Doch trotz des lebhaften Treibens, vergiss nicht, die Altstadt ist nur ein kleiner Teil von Sirmione, kaum ein paar Schritte raus aus der Altstadt bist du schon wieder umgeben von der beruhigenden Weite des Gardasees, den üppigen Olivenhainen und Strände, die du je nach Jahreszeit auch ganz in Ruhe genießen kannst. Im Hintergrund von mir seht ihr jetzt die Villa von Maria Callas. Maria Callas war eine ganz berühmte Opernsängerin in den 50er Jahren und hat auch in den 50er Jahren hier auf Sirmione in dieser Villa gelebt. Wie man sehen kann, gibt es das Gebäude immer noch. Man kann es aber nicht von innen besichtigen, weil es heutzutage ein Hotel ist. Gegenüber der ehemaligen Villa von Maria Callas befindet sich das 5-Sterne-Luxushotel Villa Cortine. Das Besondere neben der Exklusivität des Hotels ist der wunderschöne, jahrhundertealte Park, der ausschließlich Hotelgästen vorenthalten ist. Wenn du also mal fürstlich nächtigen magst, dann findest du den Link zum Hotel unten in der Videobeschreibung. Und dann bin ich mal auf die Scaliger Burg hoch, weil Fred leider nicht mit durfte. Nach dem Betreten durch das Haupttor kannst du die Innenhöfe erkunden, die von hohen Mauern und Türmen umgeben sind. Über steile, aber gut begehbare Treppen gelangst du auf die Wehrmauern und in die verschiedenen Türme. Und versprochen, jeder Aufstieg lohnt sich. Die Geschichte der Burg von Sirmione reicht bis ins 13. Jahrhundert zurück, als sie von der mächtigen Scaliger-Familie aus Verona erbaut wurde. Damals diente sie als strategisch wichtiger Vorposten zur Kontrolle des Gardasees und als sicherer Hafen für die eigene Flotte. Die Burg wurde direkt ins Wasser gebaut und von 3 Seiten vom See umspült, was sie nahezu uneinnehmbar machte. Wenn du die Scaliger Burg vom See aus betrachtest, dann verstehst du genau, was gemeint ist. Und damit kommen wir auch zu einer unserer Empfehlungen. Mach unbedingt eine Bootstour um die Halbinsel herum. Etwa 20 bis 30 Minuten dauert das Ganze und es lohnt sich definitiv. Die Tour beginnt am Hafen, nur wenige Meter von der Scaliger Burg entfernt, und wenn du langsam um die Halbinsel gleitest, kannst du die verschiedenen Sehenswürdigkeiten von Sirmione aus vom Wasser sehen. Den Link zum Anbieter findest du unten in der Videobeschreibung. Am besten hat uns gefallen, dass man mit den kleinen Booten bis direkt an die Scaliger Burg heranfahren kann. Es war wirklich spektakulär nah. Zurück zum Hafen geht's dann auch unter der Zugbrücke hindurch, über die du Sirmione betrittst, wenn du mit dem Bus oder Auto anreist. Hier habe ich es nochmal von oben gefilmt, sodass man wirklich sieht, wie knapp die ganze Kiste hier überhaupt ist.
Hier auf Sirmione gibt es insgesamt 2 Kirchen. Die eine ist unten in der Altstadt drin, wo ein bisschen mehr los ist. Und die andere, San Pietro in Marvino, ist hier ein bisschen abseits vom Trubel, ist auch wirklich schön gelegen, wie man sehen kann. Drumherum ein paar alte Olivenbäume. Und was das Besondere an der Kirche ist, dass man vermutet, dass sie auf einem alten römischen Tempel aus dem 8. Jahrhundert gebaut wurde. Beide Kirchen sind klein und schnuckelig und auch definitiv einen Abstecher wert. Allmählich schlagen wir uns zum nördlichen Ende von Sirmione durch und hier gibt es einen der schönsten Strände des Gardasees überhaupt, der Jamaica Beach. Der Jamaica Beach hier ist der Badestrand auf Sirmione und wie ihr sehen könnt, hier gibt es wirklich glasklares Wasser. Je nach Wasserstand kann man auch relativ weit reinlaufen. Letztes Jahr war es zum Beispiel so, dass Niedrigwasser war und man konnte die großen Steine hier wirklich sehen und auch auf den großen Steinen hier ins Wasser laufen. Ist dieses Jahr nicht der Fall. Was hier auf jeden Fall auch sehr cool ist, hier gibt es direkt am Strand eine Bar und da gehen wir jetzt auch mal hin. Überhalb des chilligen Jamaica Beaches thront ein weiteres Highlight von Sirmione, was wir euch unbedingt vorstellen wollen. Hier am äußersten Ende von Sirmione, direkt neben dem Jamaica Beach, befindet sich die Grotte di Catullo. Das sind Überreste bzw. Ruinen einer alten römischen Villa. Lohnt sich auf jeden Fall hier reinzugehen und das Ganze von innen zu besichtigen, denn du kannst dir nicht nur die Ruinen anschauen, sondern hast auch einen mega tollen Blick auf den Gardasee. Die Grotten sind eigentlich keine Grotten, sondern Überreste einer römischen Villa. Der Name Grotten entstand im Mittelalter, als die Ruinen so stark zerfallen waren, dass sie eher wie natürliche Höhlen aussahen. Historiker glauben aber, das ist nicht wirklich sicher, dass dies die Villa des römischen Dichters Gaius Valerius Catull sein könnte. Die Villa war wirklich gigantisch groß. Stell dir vor, sie hatte mehrere Stockwerke, Terrassen, Säulengänge, Thermalbäder und bot einen unglaublichen Blick auf den See. Heute kannst du durch die weitläufigen Ruinen spazieren und ganz viele Steine gucken. Man kann auf jeden Fall noch sehr gut die Dimensionen der verschiedenen Räume erkennen und sich vorstellen, wie hier einst reiche Römer lebten und das Dolce Vita der Antike genossen haben. Zum Schluss wollen wir dir noch ein paar Tipps an die Hand geben, sodass dein Besuch auf Sirmione ein voller Erfolg wird. Mit dem Auto auf Sirmione zu fahren macht nur Sinn, wenn du hier auch ein Hotel hast. Tagestouristen parken außerhalb, aber du solltest rechtzeitig dort sein, wenn du einen Parkplatz ergattern willst. Sirmione hat keinen eigenen Bahnhof, aber du kommst theoretisch auch mit dem Zug hin, vor allem als Tagesausflug von Verona oder auch Mailand und Venedig. Für uns die erste Wahl ist und bleibt aber per Schiff nach Sirmione zu kommen. Die Fahrt ist schon selbst ein Erlebnis, super teuer ist es auch nicht und es ist weniger los, als dass man denkt. Auf Sirmione selbst wirst du dich hauptsächlich zu Fuß durchschlagen müssen. Es gibt allerdings auch einen kleinen Touristenzug, der die Altstadt mit dem hinteren Teil der Halbinsel verbindet. Die Kosten dafür sind durchaus überschaubar. Nicht auf, sondern um Sirmione herum solltest du unbedingt eine Bootstour mit einplanen. Die Schiffe fahren von einem kleinen Hafen los, dauert etwa eine halbe Stunde, kostet auch nicht die Welt, ist aber eine echt tolle Erfahrung. Link zum Anbieter findest du unten in der Videobeschreibung. Eisessen gehört ja in Italien und natürlich auch auf Sirmione auf jeden Fall dazu.
Vielleicht hast du auch schon mal diese riesengroßen Eistüten gesehen, die es auf Sirmione zu kaufen gibt. Du musst hier tatsächlich ein bisschen aufpassen. Es gibt sehr viele Eisdielen, die nicht gut bewertet sind, die teilweise nur 2 Sterne haben, bei denen einfach keine Preise dran stehen. Und wenn du dann eine Kugel nimmst, dann bekommst du gleich eine Monster-Eistüte, die teilweise auch 10 € kosten kann. Ich würde dir empfehlen, im Vorfeld einfach ein bisschen zu googeln, wie sind die Rezensionen und natürlich auch schauen, ob die Eisdiele eine Preisliste hat. So haben wir es auch gemacht und haben dann einfach 2 kleinere bzw. normale Kugeln genommen. Und hier nochmals final zusammengefasst unsere Top 3 der Dinge, die du auf Sirmione nicht verpassen solltest. Die Skalige Burg ist zwar meist sehr gut besucht, aber das Geld und der Aufstieg lohnen sich wirklich sehr. Du siehst über den Gardasee auf die Altstadt und hast Sirmione in ganzer Pracht vor dir. Die Burg und die Grotten sind übrigens beide montags geschlossen, das musst du unbedingt beachten. Die Überreste der römischen Villa sind für uns sehr beeindruckend und der Ausblick auf den See wirklich fantastisch. Der Jamaica Beach gefällt uns vor allem wegen der lässigen Atmosphäre an der Bar, aber auch der Strand selbst mit seinen weitläufigen Felsplatten ist wirklich einmalig schön. Mit diesem tollen Ausblick hinter mir verabschieden wir uns jetzt auch von Sirmione. Ich hoffe, ihr konntet einen guten Eindruck gewinnen und euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann freuen wir uns natürlich über einen Daumen nach oben und über ein Abo. Und wir hoffen, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dann! Thank you.